Und hier kommen wir zu dem Höhepunkt des heutigen Abends, zu unseren Stargästen The Kings. The Kings sind der ganzen Welt bekannt geworden durch ihren großen Superhit Cadillac. Heute aber spielen sie für uns ein völlig frisches, ein völlig neues Repertoire. Vorher aber an der Orgel Sherry-Vaner und Dawn Storer mit Walk on the Wild Side.